Beim Sprichwort Liebe fallen wahrscheinlich Ihnen sofort zuerst Emotionen ein. Das ist ja auch ganz verständlich. Unser Sprachgebrauch von Liebe zielt auf Herzklopfen und auf tief in die Augen gucken und auf sehr, sehr viel Nähe. Und da habt ihr ja auch den Gottesdienst gerne mit der Musik einleiten wollen, die solche Liebe transportiert. Ich habe extra mal im Internet nachgeschaut nach dem Text. Am Tag, an dem wir uns trafen, hielt ich den Atem an, heißt es im Originaltext. Aber dass Partnerschaft nichts ist, was nur auf solche Emotionen gründet, habt ihr ja miteinander vielleicht längst erlebt. Ihr seid ja nun schon ein paar Jahre am Ausprobieren. Und da krummelt es, vermute ich mal, von der heutigen Situation abgesehen, nicht mehr jeden Tag im Bauch. Und die Schmetterlinge fliegen auch nicht so, dass einem der Atem nun 15 Mal am Tage stockt. Aber was man da natürlich längst erfahren hat, das ist, dass Liebe nicht nur etwas mit dem Einswerden von vier Beinen des Nachts im Bett zu tun hat. Vor allem hat es etwas zu tun, wie zwei verschiedene außerhalb der beglückenden Höhenflüge es gelingt, tatsächlich Alltag am Tage zu leben. Erstens, seid glücklich. Seid glücklich mit dem, was ihr habt. Konzentriert euch auf eure Stärken, auf eure guten Eigenschaften und nicht auf die Ecken und Kanten, die jeder von euch beiden hat. Ich gucke dich an. Zweitens, seid euch treu. Nicht nur als Paar, sondern auch euch selbst. Und drittens, haltet an eurer Verliebtheit fest. Schafft euch immer wieder Zeit und Raum für eure Liebe und für die Zweisamkeit. Und dann wird nichts schief gehen. Also darauf möchte ich mit euch anstoßen. Auf Mrs. and Mr. P. Also auf unser Brautpaar mit einem dreifachen Ziegenzange, Ziegenzange! Hoi, hoi, hoi! Ziegenzange, Ziegenzange! Hoi, hoi, hoi! Ziegenzange, Ziegenzange! Hoi, hoi, hoi! Auf die Jasmin und auf Matthias! Hoi, hoi, hoi. Ja. Als Geschenk empfinde ich die Tatsache, dass ich dich, dir, meine liebe Jasmin, 2010 begegnet bin. Auch wenn du echt hartnäckig sein müsstest und es ein ganzes Jahr gedauert hat, bis wir endlich zusammengekommen sind, muss ich doch sagen, du bist für mich das Beste, was in meinem ganzen Leben passieren konnte. Dass du mir deine Liebe immer wieder aufs Neue schenkst, auch wenn es bestimmt nicht immer einfach ist. Und mich heute vor Gott und vor all die hier Anwesenden zu deinem Ehemann genommen hast, ist für mich das größte Glück.